Es entstehen auch die ersten bewegten Bilder der Innenstadt und des Jungfernstiegs. Mehr als 30 Dampfer befahren die Alster. Die Weiße Flotte beförderte bis zu 1 Million Passagiere pro Monat. Und das auch nachts im 30-Minuten-Takt. In der wilhelminischen Zeit ist Hamburg nach New York und London die drittwichtigste Hafenstadt der Welt. Eine unvorstellbare Blütezeit. Großen Anteil daran hat auch die Harpag. Albert Ballin macht die Harpag zur größten Reederei der Welt. Sein Wahlspruch, mein Feld ist die Welt, unterstreicht er 1912 mit dem Bau der Imperator. Das Schiff wird bei der Vulkanwerft gebaut und ist eine herausragende technische und wirtschaftliche Leistung. Die Imperator ist das mit Abstand größte Schiff der Welt. Größer und luxuriöser als die in demselben Jahr gesunkene Titanic der Cunard Line. Sie ist 268 Meter lang, trägt 1185 Mann Besatzung und befördert 4178 Passagiere. Albert Ballin, auch der Erfinder der Kreuzfahrt, stattet die Imperator mit einem unvorstellbaren Luxus aus. Nicht für alle Passagiere. Viele Auswanderer werden meist im Zwischendeck und in der dritten Klasse untergebracht. Den Passagieren der ersten Klasse wird jeder denkbare Komfort zuteil. Albert Ballin unterstützt den Bau des Hotel Atlantik. Es dient den Harpag-Passagieren der ersten Klasse als Unterbringung. Der Koch Franz Pforte genießt Weltruhm. Das zweite Schiff der Imperator-Klasse ist die Vaterland. Am 3. April 1913 tauft der bayerische Prinz Ruprecht die Vaterland beim Stapellauf. Die Vaterland, sie ist das größte jemals unter deutscher Flagge gefahrene Passagierschiff und das größte mit Kohlen betriebene Dampfschiff der Geschichte. Kaiser Wilhelm II. Und Hermann Blohm beim Stapellauf der Bismarck. Das dritte Schiff der Imperatorklasse läuft am 20. Juni 1914 bei Blohm und Voss vom Stapel. Es ist erneut das größte Schiff der Welt. Das Deutsche Reich und Großbritannien wetteifern beim Flottenwettrüsten um die Vorherrschaft zur See. In der Luft wieder ein Zeppelin, Sinnbild des Fortschritts. Erfolgreiche und friedliche Jahre liegen hinter Hamburg.